Ich will euch erzählen die Meise wegen Bäbelen. Amol is gewesen a klein Jingele, hat geheißen Bäbele. Weil is gewesen a so klein wie a Bäbele, wie a Bob. Einmal hat die Mama zu ihm gesagt: Hör sich ein, mein Kind. Papa is weg arbeiten und wird sein sehr vernommen und wird nicht haben keine Zeit, a viele herabzugehen, zuzubeißen etwas Mittagzeit. Is öfter kannst du immer wegtragen Lunch. Hat Bäbele gesagt: Ja, gewiss. Nur bald hat sich gehabt, als ist doch noch sehr a Kleininker. Ist ihm geworden Tag und ist zugegangen zu der Mama und gesagt: Mami, wie will ich können wegtragen? Ich bin doch noch als a Kleininker. Hat die Mama gesagt: Mach nicht aus, mein Kind. Das hab ich schon als Ding übergetracht. Ich weiß schon, wie ich will das tun. Ich will dir nicht geben, a größe Schüssel mit Fleisch, was dir soll sein schwer zu tragen. Oder a größen Topf mit Suppe, was soll sich können ausgießen. Nein, ich will nehmen 2 Pennetzlach Brot und machen a Sandwich und einwickeln in Wachspapier. Wirst du das nehmen auf den Kopf und zuhalten mit beiden Händen, wirst du das können wegtragen. Hat Bäbele sich sehr erfreut, was mir geht ihm zusammen wichtige Arbeit zu tun. Und hat genommen, hat es können, ja, das will ich können tun, das will ich können tun. Ist die Mama zugegangen zu der Schafe in Kirch und hat herausgenommen 2 Pennetzlach Brot. Und danach ist sie zugegangen zum Frigidaire und herausgenommen von dorten Butter und Schmierkäse und hat angeschmiert auf jeder Pennetz früher Butter und danach dem Schmierkäse und hat zu neu gelegt, dass so, als die Butter mit dem Schmierkäse von einer Seite ist ausgekommen, Punkt, auf die Butter mit dem Schmierkäse von dem anderen Pennetz. Und als das ist gewinnt zu neu gelegt, hat sie übergeschnitten mit einem Messer, als dem Papi soll sein, geringer zu halten, das in Hand. Und hat eingewickelt im Sandwich in feine Wachspapier und gesagt Bäbelen: Nu, jetzt kannst du schon das tragen. Hat Bäbele genommen das Päckl und ausgeprüft, sie erkennt das Tragen und gesagt: Ja, das ist nicht zu schwer, nur ich gehe schon adieu. Ist zugekommen zu der Tür und schon gehalten in der Rausgehen. Hat die Mama ihm mit einmal einen Ruf getan zurück. Bäbele, mein Kind, komm mal her, ich darf dir noch etwas sagen. Ist rein zurück in die Küche und gefragt: Was ist, Mami? Hat die Mama ihm gesagt, und sie hat geguckt auf ihn, soll sich gut einhören. Hör sich ein, mein Kind. Als du wirst zukommen zu dem Ort, wo man darf vorübergehen, über der Gasse, sollst du gut guckt tun, was für ein Collier der Lump ist. Ob der Lump ist grün, möchtest du sich ruhig gehen, weil jemand dort keiner nicht fahren. Aber ob der Lump ist rot, sollst du sich abstellen auf ein Trottoir und sollst warten, bis wann der Lump wird werden zurück grün und jemand kannst du ruhig rübergehen über den Vorweg. Hat Bäbele gesagt: Ja, was meinst du? Ich weiß das nicht, ich bin doch schon eine Sache gegangen mit Papi und mit dir. Adieu, Mami.
hat die Mama gesagt, geh Gesundheit und Bäbele ist weg. Ist Bäbele gegangen über der Gas, mit sein Päckl auf den Kopf und zugehalten mit beiden Händen und sich gefragt, Setter, was für ein größer Mensch ich bin, ich trage schon Essen für mein Papi. Und ist so gegangen und sich sehr gefreut und getracht nur wegen dem, was für ein größer ist. Und wenn ist zugekommen zu Broadway, dort wo darf vorübergehen über der Gas, hat im Ganzen vergessen, was hat früher gewusst und was die Mama hat ihm gehabt angesagt. Und hat nicht a Kuck getan, was für ein Collier der Lump ist. Und ist gleich von Trottoir auf dem Vorweg. Und der Lump ist dafke gewinn jemals treut und seinen gefahren, Autos und Motozykletten und Fuhren. Ist früher vorbeigefahren an Auto und rübergefahren über ihm, weil ist doch asam in Pizzele oder Auto ihm nicht verchappt. Aber dennoch, als ist zugekommen, nennt zum Mittengas, ist gefahren dort ein Fuhrmann mit einem Pferd und Wagen. Und das Pferd hat gehalten dem Kopf herabgebeugen und gesucht etwas zu essen. Und als das Pferd oder sein Bäbelen hat es herabgelost dem Kopf und Ruf genommen, Bäbelen auf der Zunge, aber ihm nicht zerbissen mit den Zähnen und gleich mit der Zunge gegeben ihm einen Wurf herab in den Hals rein und von Hals zum Pferd in den Bauch. Und dort im Bauch ist schrecklich finster. Der Bauch beim Pferd hat gar kein Fenster nicht. Hat sich Bäbele sehr erschrocken, was ist geblieben also in der Fenster, und das Pferd mit dem Wagen sind derweil gefahren weiter. Und der Fuhrmann sitzt auf der Kellne mit dem Beitsch in Hand und weiß von gar nicht. Als Bäbele hat so Möhre gehabt, hat angeheben schreien, man soll ihm helfen. Und hat genommen rufen, Nehmt mich heraus von dannen, nehmt mich heraus von dannen, nehmt mich heraus von dannen. Aber die Menschen, was seien gegangen auf beide Seiten vorweg auf die Trottoiren, haben gar nicht gehört, weil die Stimme ist gewesen a Dinninke und in Gas ist gewesen a größer Tummel, hat sich keiner nicht abgerufen. Nur dem Fuhrmann, was ist gesessen auf der Kellne, hintern Pferd, hat sich mit einmal abgeducht, als hört etwas a Stimme. Hat abgestellt, das Pferd a Farege und geprüft sich einhören. Etwas ist gewesen a Tummel von dem Pferdsbauch. Hat zugelegt dem Euer zum Pferdsbauch und Tage der hört a schrecklich Dinninke Stimme, aber hat gehört a Call also wie von a Mensch. Nehmt mich heraus von dannen, nehmt mich heraus von dannen, nehmt mich heraus von dannen. Hat der Fuhrmann sich a Kratz getan in Neuer und gesagt, was für a modne Sach. Sind ich leb, hab ich nicht gehört, als a Pferd soll können reden. Das muss sein, etwas a Mensch, wenn man das Pferd hat eingeschlungen. Aber wie kann ein Mensch hereinkommen zum Pferd im Bauch? Ich weiß doch kein Eizer nicht, man darf zufahren in Spital, öfter wird dort ein Doktor können helfen. Ist von Broadway hat verkehrt auf rechts und ist zugefahren zu einem Spital. Es ist eine moderne Sache. Mein Pferd hat angeheben reden, öfter hat ihr ein Doktor, was soll können gucken und soll sagen, was da tut sich.
hat der Mensch von Spital gesagt, ja, wir haben da einen Doktor, Dr. Salomon heißt er. Ich will ihn bald da abrufen. Hat gedauert noch eine Minute und sie ist herabgegangen. Ein Mensch in einer weißen Chala und hat gefragt, was tut sich da? Etwas am moderne Sache hab ich gehört. Sagt der Fuhrmann, es ist auch eine moderne Sache, aber der Rabbe. Hört sich ein allein, was es tut sich beim Pferd in Beuch. Ist Dr. Salomon zugegangen, nur zum Pferd und zugelegt dem Euer zum Pferdsbeuch und hört von dort dasselbe, was früher hat der Fuhrmann gehört. Nimm mich raus von dannen, nimm mich raus von dannen. Hat der Doktor gesagt, nicht auch ein anderer Brehre, man wird müssen machen eine Operation. Aber es wird nicht wehtun. Wir wollen einschläfern das Pferd und alles wird sein gut. Aber wie macht man die Operation auf der Gas? Auf der Gas kann man doch keine Operation nicht machen. Hat man aufgeführt das Pferd auf die Treppe, weil im Lift ist für ein Pferd kein Ort nicht gewesen. Man hat getan also, früher hat man ausgespannt das Pferd, weil wo soll man schleppen dem Wagen auf den zweiten Gorn? Der Operierzimmer in jenem Spital ist auf dem zweiten Gorn. Hat man ausgespannt das Pferd und dem Wagen gelassen stehen in Gas und das Pferd raufgeführt auf die Treppe, auf die Stiegen ist das Pferd gegangen, bis es ist gegangen zum zweiten Gorn und dort hat man es reingeführt in Operierzimmer. Das Pferd hat sich nicht gedarft ausgetan, weil es ist ein bisschen gewesen ausgetan. Und man hat es weggelegt auf den Operiertisch und eingeschläfert. Und Dr. Salomon hat aufgeschnitten beim Pferd den Bauch und rausgenommen von dort Bäbelen. Und als Bäbelen ist mit einmal geworden lichtig in die Augen, weil hat sehen die Schein, hat genommen Hotzken auf den Tisch, auf den Operiertisch. Ei, wie gut, ei, wie gut, ei, wie gut. Und im Sandwich hat noch alles neben gehalten, auf dem Kopf, mit beiden Händen, als soll nicht herabfallen. Ist was wenn, hat Dr. Salomon vernäht dem Pferd, dem Bauch, weil das ist besser zu tun bald, nicht wartendig. Und derweil hat die Krankenschwester, was hat geholfen, Dr. Salomon bei der Operation, gut herumgewaschen Bäbelen und ihm angetan zurück und gesagt, nu, jetzt kannst du schon gehen. Hat Dr. Salomon gefragt, und du weißt, wohin zu gehen? Hat Bäbele gesagt, ja, ich weiß sehr gut, wo mein Papa arbeitet. Ich bin schon eine Sachmal gewesen, dorten. Hat Dr. Salomon gesagt, nu geh Gesundheit. Hat Bäbele ihm sehr gedankt, was hat ihm herausgeraten wird von dem Pferdsbauch und ist weg. Und das Mal hat Tage schön gut geguckt, sie der Lamp ist grün oder rot. Und wenn der Lamp ist geworden grün, ist zugegangen zu dem Haus, wo sein Papi arbeitet. Und dort hat gut gewusst den Weg. Ist aufgefahren mit dem Lift. Für ihn ist gewinn Platz im Lift, nicht also wie für ein Pferd. Und aufgefahren auf den vierten Gorn, wo sein Papi arbeitet. Und hat Klapp getan in Tier. Und auch jeder, der Papi hat bewiesen zu fragen, wer das ist, hat
a Geschrei getan, Papi, das bin ich. Hat der Papi sich schrecklich der Fred und ist ihm entgegengelaufen und gesagt, Bäbele, wo bist du gewesen? Bäbele gesagt, telefoniert zu Mami, also ich bin gesund, weil wir gehen heim und ich will alles Ding erzählen. Seine sie, hat der Papi bald telefoniert und die Mami hat sich schrecklich der Fred, was Bäbele ist keine Sache nicht geschehen, kein Schlechts. Und sie seien weg. Der Papi hat verschlossen den Schreibtisch und verloschen den Lamp und danach verschlossen die Tür beim Rausgehen, seien zugegangen zum Lift und herabgefahren und zusammen seien sie gekommen nach Heim. Dort seien sie heraufgefahren auf den 10. Gorn, weil sehr Tiere ist gewesen auf den 10. Gorn und Papi hat aufgeheben, Bäbele, soll allein können, quetscht an das Knäppel mit den Zähnen. Und als die Mami hat sich schon nicht gekannt erwarten, ist sie schon gestanden bei der halb offenen Tür und herausgesteckt dem Kopf. Und als die zwei sind zugekommen, hat sie abgetan Bäbelen und ihn herumgenommen und gesagt, nu Bäbele, was ist geschehen mit dir? Ich will doch wissen. Hat Bäbele gesagt, bald will ich dir erzählen. Man hat sich weggesetzt beim Tisch essen und Bäbele hat erzählt die ganze Meise, wie das Pferd hat ihm eingeschlungen, weil hat nicht geguckt auf den Collier von Lamp und wie Dr. Salomon hat ihm rausgeraten wird und wie alles Ding hat sich geendigt bei Scholem. Haben Papi und Mami gesagt, nur Gott zu danken, was es hat sich so gut geendigt. Und Papi hat gesagt, ich will bald umklingen, Dr. Salomon, und ihm abdanken, was hat sehr fein geraten wird, unser Sohn. Und die Mami hat gesagt, weißt was, mein Kind? Die Krankenschwester hat dich Tage ausgewaschen, aber es kann nicht schaden, aber man soll sich ausbaden noch einmal. Hat Beverly gesagt, ja, ich hab sehr alt, sich zu baden. Und damit hat sich geendigt der Tag. Beverly ist bald gegangen schlafen und es haben sich ihm geholfen gute Chaläumes. Und Papi und Mami sind gewesen sehr glücklich, weil sie haben bekommen zurück ihr Sohn a gesunden und keine Sache ist mit ihm nicht geschehen. Und das ist die Meise wegen Bäbelen. A Huhn mit a Hahn, die Meise hebt sich an. A Wagen mit a Schlitten, die Meise ist inmitten. A Katz mit a Mäus, die Meise ist aus. Und das ist die Meise wegen Bäbelen, was amol mit langen Jahren zurück pflegen sie erzählen Elan und Gabin in Wilne. Und jetzt hab ich sie a Sachmal erzählt Schiffren in New York. Und als dann wird unterwachsen und es wird ihm interessieren, wird euch kennenlernen. Das hab ich hereingerät in der Bandmaschine, dem 7. August 1960, 7 a Säger in Abend. Und morgen will ich das wegschicken in Grindelwald in Schweiz zu den Kindern, öfter wird sie das noch gereichen. Seid gesund, eure Kinder, kleine und große. Das schreibt euch a Redbrief, sei der Max. Noch einmal, seid alle gesund.